Ciao Leute und da willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Wir zocken wieder mal Zombie Black Ops 2 Nuketown. Yeah man, und überleben. Und ich habe wieder mal einen Gast dabei. Ciao zusammen. Wieder mal nicht der Dario, sondern der Sandro. Und ja, ich würde sagen, er ist auch ein Kollege von mir. Jetzt zocken wir da Zombie Nuketown. Erst genau haben wir es runtergeladen. Gekauft, ein bisschen. Oh. Und ich würde sagen, Start ist. Genau. Und dann sehen wir dann, wie gut wir sind, wie weit wir kommen, egal. Einfach Fun, ja toll. Jetzt komme ich mit dem P kurz. Ich komme wieder. Okay. Ich mache kurz stumm. Ciao Leute, da bin ich wieder. Sorry, man. Mein P ein bisschen. Ja, hätte mich kurz etwas wollen fragen. Ist ja, Ist nicht schlimm. Ja, wie geht's halt, wenn man bei den Eltern wohnt, oder? Sehr. Ja, leider. Nein, ist auch mit schön alten. Man, ich weiß gar nicht, wo die Zombies eigentlich überall rauskommen. Überall halt. Ja, ist so, bei dieser Map ist echt so ein bisschen. Und eben, wie schon gesagt, dein Kollege mal, es ist einfach. Du kannst fast nicht ausweichen, es ist verdammt heikel. Ja, voll. Und es ist alles so extra abgetrennt, es ist verdammt mies gemacht. Bös gemacht. Ich kann es auch gar nebendran haben. Wunderschön. Alter Schwede, das ist auch einer. Ah, da sind gerade drei. Schön. Kommst du mal rum, Sumpfen? Da. Ich bin hier. Wort von Sandra. Nein, ich würde sagen, gell, ist das erste Mal, wo du so ein Video aufnimmst, gell? Ja, voll. Ja. Und dann haben wir gedacht, komm, machen wir mal. Er hat unbedingt mal wählen, der Sandra. Und jetzt machen wir es auch. Gut, da kann man rein, Sandra. Und da, bam. Ich weiß. Das ist schon witzig. Ja genau, jetzt ist die Katze wieder raus. Meine Fresse. Genau gewusst. Easy. Oh, schöne Puppe. Und ich hoffe, man hört der Sandra gut. Weil eben, ist ein bisschen heikel Alter Schwede. Mit dem Programm zum Aufnehmen check ich noch nicht ganz. Das habe ich mal geschafft. Hat lang gebraucht, gell? Ja, geht. Oh, Max Manation. Max von Monazia. Oh Scheiße, wie haben wir dem gesagt? Eben, Max von Monazia. Schon. Ja. Willst du die kleine Geschichte erzählen? Nein, ist schon gut. Schon gut. Dann erzähl sie, ja. Soll ich erzählen? Ja, kannst schon etwas. Ja, Maxi. Also, Max. Ich weiß gar nicht, wie es normal heißt. Maximale Munition. Genau. Und eben da haben wir gedacht, komm, nennen wir den Max von Monation. Also, der heißt Max und kommt von Monation. Wenn wir einfach mal langweilig haben, haben wir das entschlossen. Genau. Das ist ein schöner Zombie, der gerade Brand am Brandfülle hat. Zum ersten, zum zweiten Mal die Menge. Schon das dritte Mal mit euch einmal. Ah, ist chillig. Chillig, muss man mal zugeben. Alter Schwede. Kleib mich doch noch ein, Mann. Oh. Noch nicht down gegangen, Weltwunder. Hey, wo gehen wir? Ey, du musst ihn sagen, wenn ich hab keinen Ton. Du musst einfach sagen, wenn dann Tränke von oben runtergehört. Weiss auch nicht. Ja, ich gehe da weiter. Ja, wo? Da? Nein. Wo ist? Doch. Beim gelben Haus? Nein, beim grünen. Nein, ich bin gelb. Da. Alter! Ja, Gerade beide haben mich genommen. ich kaufe schnell. Nice. Eines noch ist irgendwie schon war der mit Level 3. Also hat recht viel zusammen. Sie sind nicht aggro, aber gleich. Man hat nur viel Kohle, ja, voll hol auch. Gescheiter. Und da ist, ja, voll, und da ist eine schöne angezeigt. Welcome Nuketown. Population 69. Ich check immer noch nicht ganz, was das bedeutet, aber ich habe Befürchtung, dass eben, das ist, glaube ich, Einwohnerzahl, also so viele Zombies hat es noch. Und dann irgendetwas passiert dann. Ich bin immer noch nicht sicher. Vielleicht kommt da Tränke, aber habe ich ja mal gesagt, oder? Könnte das so sein? Voll. Vielleicht. Und Strom wissen wir auch nicht, ob wir einstellen müssen, weil irgendwie jetzt einmal nicht ganz da. Also wir sind nicht ganz sicher. Vielleicht gibt es auch gar keinen. Oh eben, genau, haben wir auch gedacht vielleicht. Schau mal da, komm mal zu mir, da ist ja etwas, so Stromteil. Wo ist das? Aha. Das habe ich immer gemeint, aber hätten wir ja wahrscheinlich. Aber es ist schon komisch, dass das Getränk so dunkel. Wenn es etwas kaputt macht. Schon? Ja! Das Teil da habe ich weggeschossen. Okay, hilft dir. Alter Schwede. Merci, merci. Ja, jetzt habe ich gerade das Teil weggeschossen. Geh Sehr wahrscheinlich. Geh zur Kiste. Ja, ich glaube, langsam wird es kritisch. Oh, du Scheiße, das viel. Ja, voll. Soll ich kaufen? Ja, voll. Ja, Ah, dort, Nein, nicht da, beim Gelben. Nein, kannst ja beim Strahl schauen. Du schaust jetzt Ah, nicht. ich sehe, ja, voll, stimmt. Dann da. Ja. Na, okay. Oh, das ist ein schöner Häuschen. Eben, das, die, die es vielleicht Es bekannt gibt, glaub ich, vorkommt. noch viel andere Sachen in der Kiste. Schon meinst Ja, M27 habe ich mal gesehen. Du? Boah, geil. Eben, und dann habe ich auch noch wollen sagen, die, die Black Ops 1 noch kennen. Oh ja, das ist jetzt aber auch geil. Da liest ich was. Ja, die, die Black Ops 1 kennen, haben sie ja einmal Nuketown gezockt online. Und es ist eigentlich die gleiche Map, noch vom Alten, einfach Zombie. Heute, also jetzt ist ja Nuketown, in Black Ops 2 ist ja Nuketown 2025, oder? Ja, 2015. Genau, 2025. Und ja, die ist schon neuer und so, hat Gärten da. So, wirklich alle Uhren geil gemacht. Ja, voll. Boah, bald kommt das neue Map Pack. Uprising. Das wird auch fett. Und dort haben wir eigentlich uns auch ein bisschen vorgenommen, im Sando wieder zusammen ein Projekt, dass wir dort ja etwas machen. Das sehen wir dann. Gibt Überraschungen. Ja, in einer Art, ja, voll. Und ich muss immer schauen, ob das Headset noch da ist. Wenn das Headset auf geht, ist nicht so schön, nicht so schön. Ja, ich sag es aus Ah ja, voll du, ja, du merkst es dann auch. Hey, wo bist du, Mann? Der Kiste. Ah, Ich bleib da hinten. Ah, easy. Ja, also ich glaube, Ballistikmesser. Ist nicht unbedingt Nein. das Wahre. Aber nein, ich glaube, ein Schlitzer Kill habe ich. Nein. Ich habe einmal gepuncht, man, der ist Uhren abgegangen. Bei Level 20 macht so viel Points, man, ist nicht mehr normal. Doch, wenn das Messer schiesst, ist ein Genau, ja. Kollege. Das ist Uhren nützlich. Eben, Dennis, komm da mal. Ja, warte. Ich schlitze kurz den Kopf da ab. Also, Schau, da kommen die auch Getränke an. Genau, habe ich ja gesagt. Sehr wahrscheinlich. Wo? Achtung. Immer wo da so ein Ding ist, wo so viele Koffer sind, Koffer, dort kommen meistens von dort von mir zieht immer mehr Getränke. Manchmal gibt es eigentlich auch ein anderes. Speziell. Ja. Keine Ahnung. Ja, eben. Wir haben eben nicht so Ahnung. Ich habe, glaub, einmal ein kurzes Let's Play geschaut. Nein, nicht einmal. Von Nuketown Zombies. Haben mich nicht interessiert. Und eben per Zufall hat ein Kollege mal gesagt, Nuketown Zombies kann man kaufen. Ich so, oh, what the fuck, ist das geil. Habe ich es runtergeladen, habe ich so am Sender gesagt, ich bin am Zocken. Lade es auch ab und dann nochmal ein Kollege. Oh, Dennis, schau, welche Waffe hat die Kiste. Oh, weh. Barret. Na, vielleicht ist es eine gute Waffe. Am Anfang kannst du schon reinhauen, so bist du so. Ist schon ein bisschen slow. Oh, ein Schuss, ein Kill. Auf Heiseli hat Nein, RPD. Ich habe auch im Fall. Schon? Ja. Fett, Mann. Gehen wir da weiter, komm. Hey, ich muss kurz einen Heading. Nein, wir beide jetzt gerne. So. Ja, wo sind denn die? Ah, da! Ah, ich hab schon so killen. Also, Wo bist du jetzt wieder? Da draussen alle killen. Ah, okay. Alle am killen. What the hell? Jetzt habe ich Jetzt gedacht, sie ist wieder haben mich. Habe ich auch gerade bemerkt. Oh, allen Quickscope gegeben. Und noch neun, acht. Und dann 100 pro kommt etwas runter. Sehen wir dann Ja, gleich. voll. Oh, sorry. Oh, schön. Bin gerade reingelaufen. Hineingelaufen. Noch vier. Sehen ihr da? Wunderschöne Anzeige. Ja, aber da keiner kommt von hinten. Das sind, glaube ich, die letzten noch. Und jetzt noch? Genau jetzt. Kann das sein? Habe ich gerade sagen, jetzt ist gerade wieder auf 100 hochgegangen, die Anzeige. Vom Meteorit an, und dort ist das Getränk. Ah, eben, genau, easy, ja. Und dort kommt ein Getränk irgendwo runter. Ich schaue da gerade ein bisschen um. Alter Schwede! Oh, Ich sehe keins. Da ist keins bis jetzt bei mir. Nicht bei mir auch nicht. Oder auch lang. Vielleicht im anderen Garten. Die haben keins gesehen, aber gegangen. Ja. Oder ist es vielleicht gar nicht gewesen? Ja, Egal. ich glaub schon. Easy, soll ich kaufen zum anderen Haus? Ja, ah, nicht gekauft. Ja, nein, komm da an. Ja, ich folge, ich komme. Zum anderen Haus. Zum anderen Haus. Ganz schön. Voll. Egal, ich mein Hunger Games, Minecraft der ist abgegangen, Mann. Der mit dem Server. Boah, ich habe einen neuen Server entdeckt. Und die haben die meisten berühmten Zocker nicht drauf. Weißt du, wie heißt, wie viel Slots er hat? Was ist Slots? Also wie viele Leute Platz haben? Ah! Ich kenn mich halt nicht so aus im Minecraft, sorry. Du, Wie viele haben Platz? 10, du. Schade. Ey, ist nicht mehr. Ist ja urgeil gemacht. Da kann man wirklich den Herobrine zocken, wo ich nicht gerade so fähig bin. Habe ich noch nie, noch ein bisschen angefangen. Da gibt es noch Hunger Games, wo ich immer zocken. Da gibt es noch Mineville, Trouble in Mineville, wo ich auch mal hochgeladen habe, aber nicht so viel. Ja, Oh. okay. Und jetzt eben, jetzt ist wieder mal Zombie gekommen, also wieder einmal. Ist eigentlich früh. Sandra hat einfach mal Bock gehabt, gesagt, komm, klopfen wir rein, wenn ich darf. Und ja, jetzt ist es da. Mal schauen, wenn ich es hochlade. Klopfen wir das Gameplay auf YouTube. Genau, so ist es. Und da, Ah genau, schöne- da ist der Teddy, schau, da ist einer. Weißt du, Da, das muss ich gerade zeigen. Man sieht ihn ein bisschen. Ah, du bist. Ah, da hinten! Schau, da sieht man. Ein bisschen. Hast du ihn schon aktiviert? Ah, da! So, jetzt habe ich aktiviert, glaube Okay. Aber die Ey. Musik ist echt nicht so gut. ich. Ja, es Oh. ist speziell, finde ich, aber ich finde es irgendwie noch geil. Ja, voll. Warte noch, ich muss RPD nachladen. Oh. Ah, das geht lang. Tap, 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 da, ja, ist jetzt schnell. Maximale Munition. Ein Schuss. Also, ein Burst meinst du, oder? Nein, ein Schuss. Jetzt ohne Witz. Ja. Mit M16A1, oder wie der heißt. Mit M1216. Mit M16A1. Ja. Ich zock da dem online nicht unbedingt. Irgendwo ist das Getränk. Irgendwo. Ja, eben, mit dem habe ich mal hinein geöffnet. Ah. Da ist Remington, Wo? Da. Ah ja, da, stimmt. Und ja, Dann da mal öffnen, dann da mal öffnen. Ah, da ist Schagger! Ah eben, ja, den habe ich nicht gesehen. Geil. Chillig, Mann, chillig. Aber eben, schau mal, es hat einfach keine helle, es ist nicht hell, das gibt das Getränk. Aber wenn du es gekauft hast, schon. Oh, es kann jetzt wieder. Das ist die Arena. Jetzt kommt, glaub ich, das Getränk wieder. Schon, meinst du? Ja, es kommt wieder eins, es kommt wieder eins. Ja, voll. Ja, Hinten, hinten. ist im. Oh. Ist das nicht im gelben Haus? Könnte sein, ja.